Mit Mütze, Schirm und warmer Jacke. Hier geht es nicht in die Fränkische, sondern in die Heizungskeller. Der Verein Energiewende Erlangen hat zum Wärmepumpenspaziergang eingeladen. Los geht es am Rathaus von Möhrendorf. Und zwar geht es darum, interessierten Bürgern zu zeigen, was eine Wärmepumpe heute kann und vor allem, wie eine Wärmepumpe in Bestandsgebäuden funktioniert. Das heißt, wir werden uns heute 4 Gebäude anschauen, in denen Besitzer bereits Erfahrung haben mit Wärmepumpen. Die haben schon vor einem Jahr, 2 oder 3 Jahren eine Wärmepumpe eingebaut. Einmal über die Hauptstraße und schon ist Haus Nummer 1 erreicht. Ein Altbau von 1793. Die Photovoltaikanlage hat Hausbesitzer Till Hönig letztes Jahr zeitgleich mit der Wärmepumpe installieren lassen. Die schaut sich die Gruppe erst einmal von außen an. Direkt dahinter ist ehemalige Stall, das ist jetzt meine Werkstatt. Da stehen jetzt eben Wasserspeicher und die Innensteuerung. Wer interessiert ist, kann sich auch gerne noch anschauen. Also ab in den Heizungsraum. Die alte Heizung verbrauchte 3000 Liter Flüssiggas pro Jahr. Ein teures Vergnügen. Die Umstellung auf die Wärmepumpe verlief in diesem denkmalgeschützten Haus problemloser als gedacht. War ich positiv überrascht. Und auch die Installation selber war in knapp 2 Wochen durch. Also eben den ganzen alten Kram raus und jetzt die Wärmepumpe rein. Und hat eben von Anfang an reibungslos funktioniert. Bei den Spaziergängen berichten Hausbesitzer von ihren Erfahrungen. Jeder Interessent kann seine Fragen direkt vor Ort loswerden. Station Nummer 2. Ein Mehrfamilienhaus von 1969, vor 3 Jahren saniert, mit gleich 2 Wärmepumpen. Auch Willi aus Möhrendorf läuft an diesem Nachmittag mit und auch er hat viele Fragen. In Bestandsheizkörpern sagt man doch, wenn die Vorlauftemperatur niedriger ist, braucht man doch einen größeren Heizkörper, dass man wieder die abgegebene Wärme dementsprechend hat. Also wenn man das im Grunde mal nachrechnet, und das haben wir hier auch gemacht, klar, hier durch die Dämmung, die aufgebracht wurde, hat sich natürlich der Wärmebedarf im Raum völlig verändert. Willi teilt das Schicksal vieler fränkischer Hausbesitzer. Älteres Haus, ältere Fenster. Die Ölheizung ist genauso alt wie das Gebäude, von 1989. Bisher läuft sie einwandfrei. Trotzdem findet der Elektrotechniker, muss langsam mal was Neues her. Schon alleine wegen dem Alter, ne? 34 Jahre. Und wie es halt dann meistens ist, wenn die Heizung mal ausfällt, dann ist es im Winter bei minus 10 Grad und dann braucht man schnell einen Ersatz und dann ist man gezwungen, irgendwie eine schnelle Lösung zu finden. Und jetzt habe ich noch genug Zeit und kann man in aller Ruhe dann kann mich umschauen, was es gibt und was man am besten reinbaut. Und für mich ist klar, dass ich weg will vom Öl. Das wurde über die Jahre immer teurer. Die Rechnungen hat er alle noch. Willi hat schon hin und her gerechnet. Mit einer Wärmepumpe würde er mindestens 800 € Heizkosten jährlich sparen. Trotzdem bleiben noch viele Fragen offen. Die Spaziergänge finden an verschiedenen Orten im Landkreis Erlangen-Höchstadt statt. Kostenlos, eine Anmeldung ist nicht nötig. Organisiert werden sie von Ehrenamtlichen des Vereins Energiewende Erlangen. Haus Nummer 3. Eine alte Scheune, umgebaut zum Wohnhaus. Das Besondere hier, eine Wärmepumpe in Kombination mit Erdwärme, also Geothermie. Ich habe hier im Erdreich 3 Bohrungen. Eine ist da zwischen Baum und Leuchte. Eine ist hier direkt unter der Terrasse und die dritte Bohrung ist da irgendwo bei dem Grill. 3 mal 75 Meter Tiefe. Anschmeißen und Bei den Spaziergängen geht es nicht darum, irgendwas zu verkaufen oder zu bewerben. Der Energiewendeverein will informieren und für Erfahrungsaustausch sorgen. Der Infobedarf ist hoch. Gerade bei Altbauten bringt jedes Haus seine eigene Geschichte mit. Es gibt tatsächlich sehr viele unterschiedliche Anforderungen, wobei wir eben festgestellt haben, es gibt auch so bestimmte Cluster, das heißt Leute, die in den 70er Jahren gebaut haben, in den 80er Jahren, 90ern und so weiter. Und da wurden unterschiedliche Technologien genutzt und auch unterschiedliche Lösungen verbaut. In 2 Stunden schaut die Gruppe 4 Häuser mit ganz unterschiedlichen Wärmepumpenkonzepten an. Wieder ein Stück mehr Info auf dem Weg zur neuen Heizung. Förderung ist kompliziert, ist zum Teil meiner Meinung nach intransparent. Man muss halt immer schauen, dass man für sein Bestandsgebäude mit einem vernünftigen mit einem vernünftigen Aufwand ein gegebenes Ergebnis erzielen kann. Es war echt einmal interessant,
Anlagen zu sehen, die in Betrieb sind, und auch mit Leuten zu sprechen, die so eine Anlage 1-2 Jahre schon in Betrieb haben und auch mal zu hören, was die tatsächlich für einen Verbrauch haben im Jahr. Wer jetzt noch Fragen hat und in oder um Erlangen wohnt, dem bieten die Ehrenamtlichen noch weitere Beratungen und Online-Vorträge rund um umweltfreundliches Heizen an.